So, wir sind jetzt bei Audi. Ah, da hängt schon so ein Space Frame. Alu-Fahrgestell an der Wand. Den kriege ich immer nicht besser als den. Müssen nur die Plates müssen. Schwarz oder Beckenbart. Das sieht schon frech aus hier. So, jetzt startet die Vorführung mit der Kugel angehalten. Das wegnehmen, glaube ich. Jetzt startet der Bildschirm. Oder auch nicht. Halt nochmal andersrum ran. Andersrum. Mal weg jetzt. Okay, der startet schon mal nicht. Gut, wir testen das jetzt mal und dann nehme ich das nochmal auf. S5 kann man machen. Schick. Audi TT. TTRS. Ja. Schick. Spiegeln sich noch ein bisschen. Okay. Das war der erste Eindruck von Audi. Jawohl, der Bildschirm läuft auf. Man bekommt eine Kugel. Angela, zeig einmal die Kugel bitte. Angela? Angela? Hallo, zeig einmal die Kugel. Nur so, dass ich das mal zeigen. So eine Kugel kriegt man. Die packt man dann da raus und dann startet die Information über den Bildschirm, über einen schönen großen LCD.